Tunume nupoimjen. Toma nixyahto. Bant npoimjen. El futsch. Tume nutelefo. Leit, das kummt dort e bissel Grashupfer. Kummt der Reggie. Ja gut, ma muss wirklich e bissel umgraben. So, mein, schaut blöd aus. Scheiße, die Qual der Wahl. Wenn ich umgrab, dann wird's symmetrisch, gell? Ansonsten schaut es so aus. Ja, wenn es net symmetrisch is, dann krieg ich die Krise. Wirst sehen. Eine antisymmetrische Krise. Ein totaler Ernstfall. Ma muss des grad e bissel schöner verkleiden, gell? Moment, dort. Gib du eine. Da sechse. Da simme. Aha. Des hat wo rein wickert. Oh, die Reihe muss weg. Hab ich noch Fenster dabei? Nein. Kein Window. Scheiße. Aber man könnte sich eins basteln, oder? Etwas Window. Oder Steinfenster, was sagt ihr so? Zur Abwechslung. Die Steintür. Wobei, ich brauch ja net. Hab ich drei Türen? Scheiße. Ich glaub, das können wir verkraften, oder? Ah ja, durch den Laft. Da is e bissel finster, aber das kriegen wir schon noch hin. Und die Decken. Ja, ich sag, da han die Nogel den auf. An Wood Wool. An die Decken. Der Wood Wool. Also Bredel hab ich gnua. Ja gut, do druwwe fliegt des owa, gell? Awwer die Besserung tritt glei, wenn die Bredel druwwe sin. Okay, Mann. Bredelmarsch. Du, sag emol. Wie schaut's von druwwe aus? E Katastrophe, gell? Des heißt, wenn die Bredel druf sin, muss ich noch e bissel zuschütten. So, was is des? Als Teleporterhäuschen muss des langen, oder? Wann is grad e Zwischenstation? Mehr is ja nix. Des heißt, jetzt kannt ich meinen Teleporter eigentlich von drüben do basteln, oder? Awwer des is so zur Verzierung. Do müsst ma, wart emol, do muss ich ummi. Ja, wer net, der hat's gesehen. Der Lumpenbruder. Hey, Lumpi, ich hab dich gesehen. Du willst ja heim. Lumpi, wo bist denn? Und das blaue Licht. Respekt. Ja, do is er. Du Lumpenbruder, bleib do. Also schnell is er, gell? Awwer tot. Holz für den Oakstone. Oh. Weepwood Leaves. Na, von Leafies. Pass uff, was leicht do drum. Un der wollt die Schelle haben. Also, Mann, bevor ich do ummarschier, flieg ich lieber. Geht e bissel schneller. Danny wollt jetzt, was wollt ich? Jetzt weiß ich nimmer. Uff jeden Fall meinen Teleporter do umbasteln. Oh, du sag emol. Ich brauch noch einen. Ja gut, den Bunker sieht ma, gell? Von da rum. Passt schon. Da sollt ma mal einen richtigen Bunker bauen, ha? Einen Fallout-Waldbunker. Meine Teleporter, wo hab ich die do? Maschinen. Zumindest war das der Plan. Ein Teleporter, wenn ich bitten darf. Magnetite. Auch bei Critical Shot, du bist ja dammisch. Hab ich gar nicht. Wobei, hab ich doch. Ja, diese Münzen, die ich da hab, da bin ich wieder reich, wenn's weitergeht. Der fertig mit den Sticks. Und Arcstone kommt da rein. Inzwischen 50. So, meine Pflanzen. Meine Pflänzchen. Sind da drin. Magnetite hab ich, oder? Hätt ich gesagt. Ich glaub, das hat früher nicht so oft gebraucht, oder? Das Magnetite. So, dann machen wir noch zwei Teleporter. Wer springt noch rum? Ein Leafy, es randaliert. Das hab ich die doch, die brauch ich gar nicht mehr. Und die haben wir noch bei Fenster und Türen. Da warten die noch weniger gut. Schmeiß die zusammen. Die magnetische Tüte. Schmeiß ich zurück. Sonst schlepp ich grad jeden Scheiß umeinander. Warte mal, Window. Das Fenster aus Stein wollt ich haben. Ja, da machst ma mal. Mach 20. Barred Stone Window. Hier mit dem Gatter. Aha. Und sonst noch was zum Freischalten? Auch Picture Frame. Bedrock Door. Obsidian Door. Aber mein Pflaster wird nicht gefunden, gell? Ich glaub, das muss ich erfinden, oder? Per Rezept. Hey, Leafy oder Socke? Was, du auf mich, oder was? Bitte gepflegte Watschen haben. Oh, Scheiße, is da finster. Better window. Da hammer 7. Entweder mache mer se so oder so. Und wie schaut das aus? Ja, passt. Also wie gesagt, entweder mache mer so oder wir verbinden's. Aber weil ich da net drin wohnen muss, tät ich sagen, könne mer's so lassen. Zur Abwechslung. Da is en Zaun, aber net dabei. Kein Zäunchen. Was möchtest du da? Jetzt bin ich da. Ein Dackelüberbau. Is das symmetrisch? Schon, oder? Aber die Fenster hammer dann noch wickert. Da mach ich's ja so. Und was sagst denn? Macht das mehr her? Oder möchtest du's e bissel wierer ziehen? Und da noch rum. Das is mein Schwein. Möchtest du was? Heit oder morgen? Na gut. Am besten gleich. Hätt er für Steak hätt ich schon mal. Da sin mer da rum. Da muss ich den noch e bissel zupflastern. Meinen Bunker verstecke. Aber die Frage, möchtest du da? Der hat Stroh durch. Hab ich Stroh dabei? Nein. Was sagst du dazu? Da einen umziehen. Und, was sagst denn? Und drunter könnt ma den mache. Damit's schön ausschaut. Weil das Auge in der Mitt. Net, dass ma vor die Tür speibst. Ja, du, sag einmal. Ich kann doch das Gras zum Dach basteln. Wenn ich die oben drüber tu. Ich glaub, das muss ich ausprobieren. Sonst weiß ich das net. Das sind Säulen. Für drinnen, ha? Zur Verzierung. Macht das gut? Machen wir ein paar. Ja, pass auf, er rödelt. Dabei pflanze ich jetzt meinen Teleporter hier. Der Teleporter, warte mal. Wo ist die Kiste? So, hier.